Post. Ich bin vielmals zwangsläufig ins Deutsche go posten gegangen, weil es mir einfach nicht, weil ich irgendwie geizig bin und aufs Geld muss schauen, sondern weil ich muss, weil ich kann müssen aufs Geld schauen oder immer noch muss schauen. Aber mittlerweile sind Teil Sachen, nicht alles, ein paar Sachen sind immer noch viel billiger als in der Schweiz, aber teilweise sind Sachen so teuer geworden, dass ich gar nicht mehr für das Deutsche gehe, dass ich sage, hey, wir gehen ins Deutsche, wenn wir mindestens für 30 € Sachen brauchen. Weißt du, was ich meine? Weil bei mir ist das Deutsche mega nahe, oder? Aber sonst für zwei, drei kleine Sachen. Sonst hat sich's immer gelohnt, weil es extrem günstig, viel günstiger war. Weißt du, was ich meine? Aber jetzt, pff, es lohnt sich überhaupt nicht mehr. Also teilweise, also Beauty-Artikel lohnt sich noch, Hygieneartikel lohnt sich noch, so Sachen, Katzenfutter, wir haben ja auch Katzenfutter, Katzen, darum haben wir auch Katzenfutter. Lohnt sich auch noch extrem, teilweise Fleisch, aber ich finde das Fleisch so grusig aus dem Deutschen. Darum Fleisch kaufen wir auch nicht. So, ja, schreibt mal gerne in die Kommentare, was ihr so davon haltet.